Der Mensch hat nichts so eigen, so wohl steht ihm nichts an, als dass er treu erzeigen und Freundschaft halten kann. Wann er mit seinesgleichen soll treten in ein Band, verspricht sich nicht zu weichen mit Herzen, Mund und Hand. Die Red ist uns gegeben, damit wir nicht allein vor uns nur sollen leben und fern von Leuten sein. Wir sollen uns befragen und sehen auf guten Rat, dass Leid einander klagen, so uns betreten hat. Was kann die Freude machen, die Einsamkeit verhehlt? Das gibt ein Doppeltlachen, was Freunden wird erzählt. Der kann sein Leid vergessen, der es von Herzen sagt. Der muss sich selbst auffressen, der in Geheim sich nagt. Gott stehlt mir vor allen, die meine Seele liebt. Dann soll mir auch gefallen, der mir sich herzlich gibt. Mit diesen Bunsgesellen verlache ich Pein und Not, gehe auf dem Grund der Hellen und breche durch den Tod. Ich hab, ich habe Herzen so treue wie gebührt, die Heuchelei und Scherzen nie wissentlich berührt. Ich bin auch ihnen wieder von Grund der Seelen holt. Ich lieb euch mehr, ihr Brüder, als aller Erdengold. Ich hab, ich hab, ich hab, ich hab, ihr Brüder, als aller Erdengold. Ich hab, ich hab, ich hab, ihr Brüder, als aller Erdengold. Ich hab, ich hab, ihr Brüder, als aller Erdengold. Ich hab, ich hab, ihr Brüder, als aller Erdengold. Ich hab, ich hab, ihr Brüder, als aller Erdengold. Ich hab, ihr Brüder, als aller Erdengold. Vielen Dank.